Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play The Inner World, der letzte Windmönch auf Schweizerdeutsch. So, okay, ja, in der letzten Folge sehr, sehr viel gesprochen worden, sehr viel zugelost worden von uns. Leider noch nicht, ich weiss nicht, wie viel weitergekommen oder herausgefunden. Mal schauen, was wir da sonst noch haben. Okay, der Ketschgummi haben wir, glaube ich, geschenkt bekommen. Die Zahnseide haben wir wahrscheinlich auch geschenkt bekommen vom Kramladen. Heftzwecke, die haben wir dort vom Plakat genommen. Das Wollmüsli und der Stoßzahn, okay. Irgendwie geht es ja dann noch darum, einen selbstfliegenden Dartpfeil zu machen, der ins Ziel trifft. Okay. Nope, das habe ich nicht wollen. Ich würde sagen, jetzt ist es Zeit, so wie ich in der letzten Folge angekündigt habe, dass wir als Huck mal hier oben reingehen. Let's go! Ah, noch schnell die Wollmaus da, die habe ich noch nicht gesehen. Können wir die irgendwie machen, dass sie runtergeht? Hör auf, da drauf rumzuhacken. Okay. No! Na gut, danke. Okay, Robert, steck sie ein. Wir haben zwei Wollmäuse, okay. Jedenfalls, jetzt gehen wir da mal in den Loreneingang. Robert sollte jetzt eigentlich nicht da sein. Wäre ein bisschen komisch, weil Robert kann nicht fliegen. Ausser der ist irgendwie aufgeklettert, aber nein, wir sind einfach als Huck hier, okay. Was können wir hier alles entdecken? Ich glaube nicht, dass das ist. Das sollte eigentlich zu sein. Okay, schauen wir da mal. Fass. Gong. Hey, du setzt dich jetzt sofort hin und tust gar nichts mehr. Nope. Fließband. Nope. Knopf. Oh mein Gott, ich wollte auf den Knopf drücken. Aber zuerst zum Dach, okay. Skifahrtafel. Das muss Jetzt ein ist Feierabend, du furchtbares Vogel. Geräusch sein. Rutschgefahr. Blub. Passiert nichts. Trichter, habe ich das schon? Nope. Rohr. Nein. Rohr. Quietsch. Es reicht. Jetzt machst du aber mal Pause. Ah. She said it. Sie hat gesagt, Pause machen. Perfekt. Okay. Und jetzt drücken wir auf den Knopf. Ksch, ksch. Okay. Und jetzt soll sie nochmal sagen, jetzt mach aber mal Pause. Es reicht. Jetzt machst du aber mal Pause. Es reicht. Jetzt machst du aber mal Pause. Ja. Jawohl, darauf habe ich gewartet. Endlich Mittagspause. Okay, sehr cool. Jetzt haben wir das nämlich schon, dass der andere Dude dort Pause macht. Gehen wir doch noch gleich mit dem Huck schnell hier zum Dach. Doesn't work. Ah, es ist wahrscheinlich so wie das Garage-Tor hinter diesen Plastikfäden, die dort runterhängen. Okay. Aber der andere Dude ist jetzt einmal mal in Pause. Können wir da aufmachen? Nope. Okay. Back. Hier durch. Und jetzt, ja, jetzt weiß ich gar nicht, jetzt haben wir auch den anderen mal in die Mittagspause geschickt. Was das uns wird bringen, weiß ich bis jetzt noch nicht. Ob wir schon Dartpfeil können herstellen mit den Sachen, die wir bereits besitzen, weiß ich auch nicht. Oh, okay. Der Käse ist ja knallhart. Ungenießbar. Bei Conroy hätte es das nicht gegeben. Oh Gott. Okay. Robert, du bist im Zug. Nimm den Käse da mal. Nice. Tunnel. Knopf. Felder haben wir schon. Lore. Eine leere Lore. Eine leere Lore. Lorulirilara Loro. Okay, Anzeigetafel. Verstehe. Hier wird der Inhalt der Lore überprüft. Tunnel. Willst du aufmachen? Den bekomme ich nicht auf. Nein. Knopf, für was bist du da? Das müsste der Lore weiterfahren Knopf sein. Okay. Ist jetzt aber nichts drin. Und sie kommt nicht zurück, okay. Der Lorencheck lässt nur Wollmäuse durch. Okay, jetzt ist auch das Ziel, dass wir dort irgendwie reingehen und uns mit Wollmäusen wie bekleiden oder so, dass es meint, wir seien eine Wollmaus. Hempernickel, was hast denn du heute zu Ich sagen? bin's wieder. Heil, Conroy. Oh Gott. Shut the fuck up. Nein, das werde ich nicht sagen. Sehr nice. Gut. Wohlan, schätze ich mal. Wohlan. Okay. Huck, kannst du den Tunnel irgendwie aufbringen da? Keine Chance. Der geht nicht auf. Okay. Okay, jetzt schauen wir doch mal, was wir im Inventar haben. Wir können doch sicher irgendetwas da zusammenbasteln. Fangen wir mal mit der Zahnseide. Die könnte man vielleicht kombinieren mit dem Stoßzahn, aber warum, weiss ich auch nicht. Nein. Let's try. Warum sollte ich das tun? Nein, okay. Let's not try, let's think, würde ich mal sagen. Die Heftzwecke vielleicht mit dem Ketschgummi, dass wir das dann irgendwo dran machen können, wo dann einen automatischen Pfeil draus macht. Das hält auch so. Das hält auch so, okay. Zahnseide, ach, Ketsch, nee. Dem Käse gibt auch nicht so Sinn. Okay, wisst ihr was? Tun wir zuerst mal logisch. Nein, vielleicht brauche ich sie noch. Okay. Okay. Rätselhilfe. Repariere die Seilbahn. Ja. Auf dem Marktplatz gibt es einen Weg, der dich dorthin führt. Stimmt, das haben wir ja noch nicht gemacht. Da gehen wir jetzt zuerst mal noch hingern. Auf zur Seilbahn. Vielleicht werden wir hier irgendwie weitere Gegenstände finden, die ein bisschen logischer sind zum Kombinieren, als dass ich jetzt da irgendwie probiere, Ketschgummi mit Seil oder mit einer Heftzwecke zu kombinieren. Okay. Okay. Schrankenhalter. Die Schranke passt perfekt in die Halterung. Mhm. Schranke. Die kann man hochklappen. Der Klapser ufe. Okay, du sie nochmal runter. Okay, das tut wie etwas zertrümmern hier. Dazu fällt mir nichts ein. Was? Haben wir etwas, wo wir wollen zertrümmern? Der Käse zerbrechen vielleicht? Maybe. Wo das ist ja pickelhart, oder? Die Idee ist Käse. Ah, okay. Aber nice, sie haben es hier so ein bisschen angepasst auf die einzelnen Sachen, dass eben auch mal andere Sachen kommen. Will ich die herzigen Wollmäuschen zerquetschen? Nein, will ich nicht. Der Ketschgummi, vielleicht, dass er eine andere Form bekommt, wo man ihn anders falten kann? Warum sollte ich das tun? Nein, okay. Okay, Vogel, wir können jetzt mit dir reden. Oder zuerst mal anschauen. Er sieht gefährlich aus. Okay, mal schauen. Oh. Okay. Huch, das war knapp. Blöder Vogel. Blöder, böser Vogel. Okay, schauen wir uns doch mal die Seilbahn genauer an. Oh, nicht er schon wieder. Ja, der Och, wird das Ding überall muss ja eine sein. Tonne wiegen. Ja. Winden. Da scheint ein Keilriemen zu fehlen. Okay, ein Keil. Vielleicht. Der Käse ist ja so keilförmig. Damit ist der Conroy-Kopf festgeschraubt. Mhm. Schlitz. Ich glaube, da muss man ein Ticket reinstecken. Okay, oder wir können dort vielleicht Tickets rausholen. Fernrohr. Okay, das klappt natürlich nicht, okay. Huch, das war knapp. Blöder Vogel. Blöder Vogel. Okay. In dem Fall, Huck, du bist im Zug. Kannst du mit dem Vogel reden, Huck? Vorsicht, flieg da besser nicht zu nah dran. Nope, okay. Tu das Ding da mal da rein. Sieht das für dich aus wie ein Keilriemenersatz? Wie eine Keil schon. Also? Schrauben? Da mal drauf hacken? Ich glaube, da muss man ein Ticket reinstecken. Ist das ein Keilriemenersatz? Ich weiss es nicht. Ich denke es nicht. Sieht das für dich? Ist ja gut, ist ja gut. Okay, aber Also? der Huck kann noch da am Fernrohr mal. Hacken ist nicht immer die Antwort. Okay. Okay. Ein Keilriemenersatz, das heisst ja, dass dort irgendwie eine Übersetzung das Rad näher dreht, oder? Sehe ich das richtig, Leute? Ich weiss ehrlich gesagt gar nicht genau, was ein Keilriemenersatz ist. Das wäre vielleicht noch gäbig zu wissen. Okay, back to Robert. Ich glaub nicht, dass das da hier funktioniert. Das ist zu nützlich, um es wegzuwerfen. Okay. Ah, aber vielleicht ist der Keilriemenersatz. Ich probiere es jetzt echt noch einmal, wo ich effektiv keinen Plan habe, was ein Keilriemenersatz Mach die nicht ist. kaputt. Wir brauchen die Sache. Okay, nein. Okay. Rätselhilfe. Ah, da, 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 da. Aber solange der Vogel dort sitzt, wird er Robert nicht an die Seilbahn lassen. Ja, wie bringen wir den Vogel weg? Indem wir ihm das Ei bringen. Vom Kramerladen. Schon eine Sache an der Seilbahn, die du direkt reparieren kannst. Ja. Ja. Ah. Okay. Das braucht logischerweise einfach ein Seil, wo das tut verbinden dort, damit das andere Rädchen dreht. Ah, okay, der Vogel ist weg. Cool, okay. Robert, du bist wieder im Zug. Nest, nimm das Ei. Das ist ja gar kein richtiges Ei. No? Nur ein halbes Tee-Ei. Okay. Wie können wir aus dem den Dartpfeil basteln? Ich weiß es nicht. Aha, eine Linse ist locker. Jetzt nicht mehr. Ja. She's gone now. Okay. Conroy-Kopf. Der ist festgeschraubt. Dann schau mal da oben mit diesen Schrauben. So bekomme ich die Schrauben nicht gelöst. Okay, kannst du hier etwas machen? Ich glaube... Ja, das hast du schon vorhin gesagt. Okay, wie könnte man die Schrauben rauslösen? Halbes Tee-Ei. Wir haben noch das Nest. Was können wir denn mit dem Nest hier anfangen? Wie Huck wohl wohnt? Tee-Ei? Das ist sogar nur eine Hälfte. Ja, Linse. Die Linse vergrößert alles. Mhm. Nichts weiter zu sehen. Okay. Ah, mit dem sehen wir die Sachen genauer, okay. Nichts weiter zu... Käse auch nicht. Vom Nichts Kätschi? weiter... Nein. Okay, was müssen wir genauer anschauen? Der Conroy-Kopf. Weißt du nicht, warum? Was soll er damit? Nein, gibt keinen Sinn, ja. Okay, back to da. Ah, Windgabel, okay. Hack. Haben wir die Windgabel. Okay, Robert, was sagst du zu dieser Windgabel? Ich glaube, hier fehlt der Windmesser. Okay, haben wir irgend so etwas da? Vielleicht das Tee? Nein, da geht der Wind ja durch. Das Nest? Nein. Oh, Leute, okay. Es ist schwierig. Es ist wirklich schwierig. Rätselhilfe. Haha. Ja. Seilbahnticket. Jawohl, das. Die Leute im Dorf sprechen von einem Typen auf dem Dach der Schreinerei, der angeblich mal die Seilbahn gesteuert hat. Er könnte dir weiterhelfen, aber ich kann ja nicht dort rauf, das ist das Problem. Ja. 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 Okay. Irgendwie müssen wir mit dem Robert die Schererei betreten. Ich glaub, das muss nicht mal unbedingt unter sein. Das kann, glaub ich, auch einfach oben sein, beim Loreneingang. Schauen wir mal, wenn wir jetzt einfach als Robert dort raufdrücken. Zu weit weg. Alles klar, okay. Boah, Leute, es ist heftigst schwierig. Es ist heftigst schwierig. Das Der Nestli drin tun? Lorencheck lässt nur Wollmäuse durch. Okay. Boah, Leute, das ist schwierig. Wenn wir da mit der Lupe etwas noch, mit der Linse beim Denkmal Das brauche sehen. ich dringender als Sie. Okay. Ich hab keine Idee, Leute. Ich hab wirklich keinen Plan. Gehen wir nochmal zum Kramladen. Vielleicht können wir da mit der Linse irgendwie jetzt Ei knacken. Dass es mehr Hitze bekommt, im Sinne von, dass halt das Licht bündelt wird und dann gibt's mehr Hitze auf das Ei und dann wird es vielleicht, ja? Da steht etwas. Außer Reichweite von Kindern aufbewahren, enthält verschluckbare Kleinteile. Okay. Well, das ist nicht hilfreich gsi. Das hält auch so. Okay, nein. Oh Gott, okay. Rätselhilfe. Die Tür, ja, aber es gibt noch einen anderen Weg. Ja, der Lore-Eingang. Aber how? Ah, vielleicht kann ich als Hack der Robert... Wo ich kann ja ihn kombinieren als Hack. Irgendeine Idee, wozu das gut ist? Ja. Doch, doch. Doch, wirklich. Doch. Wie wär's denn, wenn wir die Wollmäuse kombinieren mit dem Nest? Nein, jetzt ist nicht die Zeit, um rumzualbern. Okay, aber eigentlich... Warum sollte... Eigentlich macht es doch Sinn, dem Robert die Wollmäuse zu geben. Die ihm auf den Kopf tun. Ja. Eine Familie. Hast du Familie, Huck? Oh. Ich weiß gar nichts von dir. Erzähl doch mal. Brr, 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 brr. Well, Leute. Da haben wir auch ein Windmesser. Können wir den nicht irgendwie abholen? Ich da mit dem Stoßzahn das Ding da durchschneiden. Den Seilbahnwindmesser bitte nicht anfassen. Der ist original. Rätselhilfe. Über der Tür gibt es den Loreneingang. Mhm. Ja. Nee, das geht nicht. Das geht ja irgendwie nicht. Ich habe ja gar nicht... Ah, vielleicht habe ich noch gar nicht versucht. Also mir ist ja klar gewesen, dass wir irgendwie mit der Lore dort rein müssen. Aber wahrscheinlich habe ich sie nur untersucht oder versucht zu kombinieren, anstatt einfach selber drin reinzusteigen. Ich weiß nicht, ob ich das schon versucht habe, aber wahrscheinlich nicht. I don't know. Finden wir es raus. Finden wir es raus. Vielleicht habe ich das echt noch gar nicht probiert gehabt. Lore, einsteigen. Ja, oh mein Gott, das wäre so einfach gewesen. Das wäre so einfach gewesen. Und jetzt als Hack gehst du auf das Knöpfchen drücken. Oder du gibst dem Robert zuerst noch die Wohnmäuse. Ha! Ja. Mit zwei Wollmäusen kann mir nichts passieren. Logisch, logisch. Ah, okay. Nein, nicht kombinieren, sondern draufhacken. Juhu! Ich hoffe jetzt nicht, dass sie den Hut sehen. Ah, okay. Aber wir kommen gleich weiter. I don't get this. Ah, nein, wir kommen Meine nicht weiter. Tarnung war gut. Aber nicht gut genug. Okay, alles klar. Eine Wollmaus fehlt uns jetzt noch. Meine Lieblingstaube. Okay. Irgendwo muss es noch eine Wollmaus haben. Komm da mal raus, Robert. Schauen wir doch mal noch mal eine Runde im Kramladen nachher. Ob wir da irgendwie eine Wollmaus übersehen haben. Und wenn nicht, dann wird's vielleicht noch eine haben bei der Seilbahn oder sonst halt in der Schererei. Okay, hier sehe ich nichts. Nein, da hat's keine Wollmaus. Doch, da hat's ja den Schwamm, logisch. Oh, wie nehmen wir den? Kann ich die Wollmaus hier haben? Wollmaus? Meinst du den Schwamm? Mhm. Schaff sie raus, ich bin allergisch. Ah, okay, that was easy. In dem Fall geht's jetzt ab in die Schererei mit dem Robert. Und das Mal sollte es klappen, weil jetzt haben wir 3 Wollmäuse. Also die dritte sollte jetzt noch den Hut bedecken und das sollte also mehr als länger, oder? Das muss länger, also... Momo, das wird länger, okay. Machen wir jetzt auch mal Schritt für Schritt und schauen, wie weit wir kommen. Yep. Gut, Hack. It's your turn. Du gehst jetzt dem Robert alle die Wollmäusli. Ich kann, glaub ich, auch den Weg durch, genau. Alles klar. Tada. Sicher im Schutz der Wollmäuse. Man sieht den Hut noch, aber das wird's etwa wohl nicht erkennen, oder? Push the button. Da, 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 da. Balling! Yes, sir! Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Okay, wir kommen langsam, langsam, aber wirklich langsam, aber sicher vorwärts. Wobei, so sicher eigentlich noch nicht. Aber wir sind jetzt einmal ein bisschen vorwärts gekommen, das ist doch schon mal etwas. Wuhu! Okay, heftig. Richtig rausgejettet geworden. Also, nimm das Schild da mal Das mit. Kann hier bleiben. Nee, nimm's doch einfach mit. Runtergehen zur Frau. Ich glaube, die wird nicht Freude haben. Trichter. Oben werden die Wollmäuse reingekippt, unten kommen sie wieder raus. Praktisch. Okay, ich habe ein bisschen Schiss. Wenn wir jetzt hier runtergehen, dann werden wir von ihr entdeckt. Aber wir schauen mal. Können wir jetzt hier die Tür auftun? Wahrscheinlich schon, wo sie von innen verschlossen ist. Was? Wozu soll ich das brauchen? Weiß ich nicht, Robert. Fließband? Auf dem Fließband werden die Wollmäuse vollautomatisch verarbeitet. Was? Die bestehen auch nur noch aus einem Köpfchen? Das sehe ich ja jetzt das erste Mal. Okay. Okay, reden wir doch da mal mit der Molly. Hallo? Hallo? Wer bist du? Ich habe dich hier noch nie gesehen. Oh nein, lass mich raten. Ich heiße. Nicht sagen. Fängt dein Name mit einem M an? Oh Gott, Nein, nein. Robert. Fängt er mit einem P an? Robert. Come on. So spielt man nicht. Fängt dein Name vielleicht mit Oh, S an? come on. Robert. Ist dein Name vielleicht Robert? Ja. Jetzt rate meinen. Oh Gott, no. Molly? Großer Gott, das stimmt. Wirklich? Oh, Okay, Job, Seilbahn, Hebel, Konroyalisten. Die Konroyalisten Leute scheinen war zuerst. Conroy auf einmal ziemlich zu mögen. Mein Volk hat mich schon immer geliebt. Ah. Ja, ich weiß, das darf man nicht laut sagen, aber der Typ kam mir immer wie ein Diktator vor. Ich habe das Beten gehasst. Das war das Einzige, das noch langweiliger ist als Arbeiten. Er war ein furchtbarer Okay. Mensch. Die Leute sollten dankbar sein, dass er weg ist. Oha, sag das bloß nicht zu laut. Ich wünsche ihn mir sogar manchmal zurück, wenn ich dran denke, was der Emil aus der Welt gemacht hat. Wer ist dieser Emil? Ist als Baby ganz plötzlich hier aufgetaucht. Bumm, vor der Tür zum Kramladen lag er. Ziemlicher Eigenbrötler. Schon immer gewesen. Nicht, dass er nicht versucht hätte, sich hier einzufügen, aber ich mochte den nie. Hat immer aufgepasst, dass keiner zu viel Spaß hat. Alles schön ordentlich, das war sein Motto. Das war auch Conroys Motto. Ein Mann nach meinem Geschmack. Den hätte ich sofort adoptiert. Ja, Emil mochte den Abt schon, als noch alle dachten, dass er nervt. Was hat dieser Emil denn vor? Naja, so wie es gerade aussieht, versucht er Conroy wieder zusammenzubauen. Oh nein, ich muss mich beeilen. Willst du zu der Hinrichtung? Hinrichtung? Oh no. Ja. Emil will Conroy zu Ehren die Flötennasen opfern. Also alle, die er eingesammelt hat. Es sind wohl gerade noch Conroyalisten unterwegs, die ein paar Tröten jagen. Oh Gott, ich muss ganz schnell den letzten Windmönch finden. Diese Conroyalisten wollen tatsächlich Conroy wiederhaben. Hey, was wäre, wenn ein neuer Windmönch auftauchen würde? Keine Ahnung, aber wo sollte man den denn hernehmen? Du weißt auch nichts darüber? Hast du mal den Bekloppten auf dem Dach der Schererei gefragt? Der erzählt immer von Windmönchen. Andererseits weiß ich aber nicht, wie viel man ihm glauben kann. Er ist ein bisschen durcheinander, seit ihm die Seilbahn abgestürzt ist. Oh. Er war ihr Führer, weißt du? Ich frag mich, was da passiert ist. Frag ihn doch einfach selbst. Das machen wir auch. Okay, zuerst mal fragen, für was der Hebel. Wo ist denn der Hebel überhaupt? Ich sehe, ah, mal dort hinter bei ihr. Was ist das, was du da immer wirfst? Du meinst Happy den Hebel? Das ist mein Happy Wurfhebel. den Hebel. Er ist mein einziger Freund. Hallo, Happy. Er mag dich. Kann ich den haben? Robert, willst du, dass ich vor Langeweile sterbe? Nein, natürlich nicht. Okay, der Happy, der Hebel, das wird wahrscheinlich der gut sein Woher hast für den du Happy denn? Dartfield zu basteln. Oh, ich habe ihn gefunden, nachdem die Seilbahn abgestürzt ist. Das war das Aufregendste, was hier jemals passiert ist. Du kannst Sad es dir story. nicht vorstellen. Der Krach, überall Splitter, Scherben und Zerstörung. Klingt furchtbar. Und aufregend. Manchmal ist mir so langweilig, dass ich am liebsten irgendwas kaputt machen würde. Einfach Was? Nur, damit die Leere verschwindet. Okay. Hey, wie wäre es, wenn ich mir Happy eine Weile ausleihe? Ich meine, was mit ihm unternehme? Will er das denn? Ja. Ja, ich habe eben gehört, wie er gesagt hat, dass er mit mir mitkommen will. Junge, wenn du denkst, dass ein Hebel mit dir redet, dann solltest du dir ernsthaft Hilfe suchen. Oh, Hörst du come on. öfter Stimmen? Nein, nur eine im Hinterkopf. Oh. Sie gehört Conroy und nennt mich ununterbrochen einen Versager. Versager. Shut up! Können Happy, geh mit und Happy. Ich einen Ausflug machen? Happy will nicht. Wenn du mir was anderes zum Spielen bringst, tausche ich vielleicht. Okay, sie will etwas anderes. Hier in der Nähe gibt es doch eine Seilbahnstation. Ja, genau. Wo willst du denn hin? Ach, ich will eigentlich nirgendwo hin. Aber ich muss. Ja, wir müssen alle ab und zu Sachen tun, die keinen Spaß machen. Das steht auch auf dem Stadtwappen. Wollingen ist ein Pfeiler der asposischen Gesellschaft. Ja, ich meine, es ist doch, wie Conroy sagt. Wo würden wir denn hinkommen, wenn jeder immer nur das tun würde, was ihm Spaß macht? Jeder wäre glücklich und würde nett und zufrieden sein. Die Welt wäre wahrscheinlich erfüllt von glücklichen Asposern. Ja, kannst du dir das vorstellen? Alle wären zufrieden, wie Idioten? Wo kommen wir denn da hin? Oh Ja. Gott. Okay, Keiner nochmal? jemals versucht, die Seilbahn zu reparieren? Nein, die Leute hier mochten die Idee von Anfang an nicht. Ich meine, dann könnten ja einfach alle abhauen und was von der Welt sehen. Obwohl ich genau das passende Werkzeug hier habe, um sie zu reparieren. What is it? Das ist gut zu wissen. Okay, zuerst fragen wir mal noch Job. Wisst ihr was? Ich glaube, für die heutige Folge langt es. Wir sind wieder ein bisschen Mach's weitergekommen. gut, Molly. Mach's gut, Robert. Am Anfang der nächsten Folge werden wir gleich weiter mit der Molly reden und sie noch ausfragen wegen dem Werkzeugs, das sie dann auch hat, und ausfragen über ihren Job. Genau. Ja gut, und dann möchte ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!